Kurt Tucholsky Stationen Erst gehst du umher und suchst an der Frau, das, was man anfassen kann, Wollknäuel, Spielzeug und Kätzchenmiau. Du bist noch kein richtiger Mann, Du willst eine lustig bewegte Ruh, Sie soll anders sein, aber sonst wie du. Dein Herz, sagt Max und Moritz. Das verwächst du, Dann langt's nicht mit dem Verstand, Die Karriere, es ist Zeit, Eine kluge Frau nimmt dich an die Hand, In tyrannischer Mütterlichkeit. Sie passt auf dich auf, Sie wartet zu Haus. Du weinst dich an ihren Brüsten aus, Dein Herz, sagt Mutter. Das verwächst du. Nun bist du ein reifer Mann, Dir wird etwas sanft im Gemüt, Du möchtest, Du möchtest, dass im Bett nebenan Eine fremde Jugend glüht. Dumm kann sie sein, Du willst junges Tier, Ein Reh, eine Wilde, ein Elixier. Dein Herz sagt Erde. Und dann bist du alt, Und es ist so weit, Dass ihr an der Verdauung leidet, Dann sitzt ihr auf einem Bänkchen, Zu zweit, als viele Mohn und Baukis verkleidet. Sie sagt nichts, Du sagst nichts, Denn ihr wisst, Wie es im menschlichen Leben ist. Dein Herz, Das so viele Frauen besank, Dein Herz sagt Na, Alte? Dein Herz sagt Dank.